Yo, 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 hallo Minecraft-Freunde, Minecraft-Suchtis und nicht Minecraft-Suchtis. Wir haben mich diesmal nicht verrät, wie ich auch schon. Und es geht weiter hier mit der Map Supercraft Bros. Brawl und mit Metal EP. Immer noch zu zweit. Oh, Genau, hallo und so. Und ich bin dann wieder mal grün. Ihr kennt jetzt ich gerade bin das Spielprinzip. blau. Mit dem Und wir haben uns jetzt entschieden, dass wir das da hier nicht zufällig machen, das mal, weil vorhin haben wir beide zwei Schusswaffen gehabt, es war sicher nicht allzu spannend gewesen, es hat sicher geile Momente drin gehabt, aber ja. Ich wollte schon lange mal Enderman nehmen. Ist gut. Was nimmst du? Enderman. Ich nehme Spin Spider. Easy. Enderman habe ich Spinter. genommen. Also. Spinter bin ich. Oh ja, sehr. Oh, das sieht noch heiß aus. So. Yeah, ich sehe. Oh shit, schau mich an. Noch mit dem Headset vor dran. Und eine Bündung. Siehst du mich? Ja. Weißt du, das Headset noch so schön vor dran. Ja, das ist doch nice. Auf jeden Fall hier mal Wieder kurz- random. Hä? Genau, wieder random. Also, ja, hoffen wir Hey, schau mal, es wie ist- schnell das ich bin. Ja, du bist Spinner. Muss ich auch noch. Ja, jetzt drückt. Ja, ist gut. Ja, Oh, gut, die ist ist nicht die okay. gleiche Map. Die kenne ich nicht. Ich glaube Stronghold oder so. Hä? Keine Ahnung, aber man kann verdammt viel Ah, muss schnell aber husten. keine Moment Ahnung. bitte. Moment schnell. So. Haben wir es gehört? Also 3, 2, 1, los! Nein! Wow. So, und hier geht's gleich direkt los. Nächster Kampf. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Oh, lulu. Oh shit, Mann, was hast du da drauf? Ich habe Knockback 1 und Sharpness 2. Shit, ich hätte eigentlich müssen gewinnen. Warum? Bye. Ah, du schwuler Super. Wie Sag ich geil. nicht. Komisch. Ich Das tu mich jetzt steht nur noch sicher so. unten in der Bibliothek. Ich tu mich jetzt nur noch so fortbewegen. Scheiße. Weißt du, was so kommt dann der Überraschungsangriff? Siehst du mich noch? Nein. Du bist am Sneaken. Du Bitch. Aber ich tu mich eh nur noch mit weil Tele. Plötzlich kommt von hinten rein und... Ah, ich seh dich. Ich ja. Bam, bam, bam. Alter, er kann verdammt kumpen. Nein! Ja. Ich habe nicht voll leben kann. That's Ist gut. the problem. Oh fuck. So, hier über den Gang. Ich kann mich überall her teleportieren. Weißt du, was das Geile ist? Wenn du mich runterwirfst, komme ich wieder rauf. Vielleicht. Wenn du triffst. Hey, schau mal, ich kann im Feuer schwimmen. Ich weiss, wo du bist. Und das macht mir keinen Schaden. Ah, Angst. Los! Huh. Huh. Alter. Aber ich bin im Fall fast gleich schnell, wenn ich dir hinten nachher säckle. Ja. Finde ich nicht gut. Ich hänge! Ja, Mensch, ich nicht. Ah, das ist gut. Hey, das ist fies, Mann! Hier, von hier, ja, von hier. Ja! Ja, ich liebe Enderman, der ist so hinterhältig, Mann. Shit. So fein. Oh, jetzt gehen wir hier rauf, so. Hure Arschloch, wo bist du her? Guido, hat ihr das gesehen? Du bist unter mir durchgelaufen. Bam, bam, bam. Hit the Nein! ground too hard. Hast du ein Enderauge? Ja. Ah, was hat es drauf? Oh fuck. Was hat es drauf? Ich greife dich gerade nicht an. Nein, ich kann jetzt auch gleich runter. Das hat Knockback 1 und Sharpness 2. Ich hab darum gerade die Enderperle runtergeworfen. Oh. Geil, weißt du, was ich habe? Nein. Nein! Seh, du hast ein Dia-Schwert. Warum hast du ein Dia-Schwert? Das ist ein Hammer, den habe ich bekommen. Von wo? Der ist am Boden gelegen. Du bist so behindert. Aber hast du gesehen, ich habe darum die Namen gesehen und dann denke ich so, so jetzt kommt ich über und Ja. Hure schlimm habe ich es gesehen, Mann. Aha. Das war auch hure Glück gewesen. Ah! Ah, das war der Hammer des Todes. Scheiße. Ja, Mann! Ich meine, das war erst das zweite Mal gewesen, Jungs. Und ich glaube, die Folge wird ein bisschen schneller beendet sein als die letzte. Scheiß Bogenschütze. Ja. Oh. Oh Wow. shit, ich bin runtergefallen. Ja, Ja. das wird hinter mir her. Nein, ich bin runtergefallen. Also so halb, weißt du. Nicht ganz aber. Oh, ja, Schwert. Nein. Ah nein, Hammer steht, aber es Ja, sieht ich aus weiss. wie ein Schwert. Jungs, wenn ihr das seht, man, ihr werdet nachher auch jetzt tot lachen. Wie er einfach nah dies nah neben mir durchläuft, immer wieder und immer wieder. Ah! Aha. Nein! Nein! Ich habe mich nochmal aufporten, aber es hat mir nicht ganz raufgelenkt. Scheiße, aber fast. Aber fast. Scheiße. Hä? Aber das war geil gewesen. Du lästerst gerade über mich und ich nicht. Ja, mich nämlich auch fast wie können teleportieren, weil ich so wie kann gumpen, weißt du? Ja. Wow. Drückt es mich nochmal oder spawnt man immer am gleichen Ort, wenn man stirbt? Alter! Scheiße, machen wir selber Schaden. Ha! Nein! Ich dachte, ich kann Ich glaube, das noch war es, gewesen, Giele. Ich glaube, das war es gewesen. Und ich muss da ganz schnell mal eine Runde auf die Zeit schauen. Scheiße, es ist es gewesen. Scheiße. Ich habe gar nicht gestartet. Du hast gewonnen. Weiss nicht, hängen wir noch eine hinter dran oder nicht? Kommt drauf an, was wir haben. Oder? Ich habe nicht gestartet. Nein, ich würde sagen, das wär's gewesen für die Runde, Giele. Ja. Und vielleicht auch Frauen. Ich glaube, es haben ihr nicht. Aber Jedes Mal. auf jeden Fall wird auch noch mehr Fragen geben. Und ja, abonnieren, bewerten, kommentieren und bla bla und auf Facebook liken und bla. Ah ja, genau. Das tue ich dir auch noch verlinken. Der Map-Erbauer ist. Sieht man hier eben gar nicht. Ist Seth Bling. Ich glaube, er sagt man so. Und ja. Das wär's dann gewesen für die Runde. Tschüss zusammen. Ciao.